...sollen für Ich und Ich 2008 und 2009. Dann hat sich Ich und Ich gedacht, wir kommen mal nicht. Auf einmal ließ es, du, ich muss spielen. Und die sagten, okay, 12 Songs kriegen wir hin. Und dann haben wir hier gespielt. Wir wussten aber nicht, dass da 25.000 Leute stehen. Und die standen hier auf dem Strand und wir haben gespielt um unser Leben. Und es sollte so ein Stück weit auch eine Startrampe sein für all das, was hier vom Norden aus dann losgegangen ist. Dieser kleine Flächenbrand, wirklich hier als Fundament, als Basis aus dem hohen Norden. Und das war mit eure Schuld. Denn so lange seid ihr schon mit dabei, viele von euch zumindest. Vielen Dank für die Treue. Danke, dass ihr den Weg mit uns geht. Und all die Neuen, die hier sind, schön, dass ihr euch heute Abend getraut habt. Und schön, dass ihr wiederkommt. Dankeschön. Nächste Saison heißt Alles Grand.